Hallihallo und herzlich willkommen zurück bei eurem Schweizer zu der nächsten Folge World of Warcraft. Ja, ich habe mir vorgenommen, die Folge mal wieder ein Dungeon zu erledigen und ich würde sagen, ich gehe direkt einmal in Dungeon Browser rein und erledige weiterhin die Quest. Wir sind ja da ein paar von diesen komischen Geistern von der Quelldurei am auslöschen. Ich würde sagen, da steht schon mal eine, dann nehmen wir sie doch gerade fixer Lütli auseinander. Jawohl. So, da. In questen wir in dem Fall jetzt einfach mal ein bisschen chilliger weiter. Wie ich gerade gestern gemerkt habe, ist ja die Qualität wirklich einiges besser. Ich bringe es jetzt sogar an auf 1040p rauf. Finde ich natürlich ziemlich nice. So, voilà. Ah, die hat sogar noch ein bisschen Wolfsstoff. Jetzt fehlen uns also sogar nur noch 2 von denen. Jetzt hoffe ich, dass unsere Dungeon Browser mal ein bisschen Gas gibt. Wie lange müssten wir denn da mal warten? Mindestens 4 Minuten. Das finde ich aber noch viel. Völlig in Ordnung und im Rahmen drin. Ne? So. Was mir jetzt... Aber jetzt muss ich gerade unbedingt noch schnell... Ja komm, killen den. Genau. Das System, was ich jetzt ganz kurz nochmal machen muss, ist den Sound ein bisschen abstellen. Ich habe auf meinem anderen Charakter gespielt und dort wieder komplett aufgezogen. Und darum ist der Sound wieder komplett aufgestellt gewesen. Sonst geht man noch meine armen Öhrchen ab. Und das wollen wir ja eigentlich im Großen und Ganzen nicht. Da innen versteckt sich irgendjemand. Ein Gespenstchen. Von denen versuchen wir nämlich noch. Wir haben gar keine davon. Mal schauen, wo da der Eingang ist. Da haben wir Geist. Wenn wir jetzt noch einen von denen auslöschen, haben wir eigentlich von denen alle schon erledigt. Nein, von denen brauchen wir, genau, von dir brauchen wir 4 Stück noch. Und ich sage, wir schauen, dass wir gerade noch mal ein paar von dir noch nehmen. Voilà. So, da haben wir nämlich auch gerade noch mal ein Gespenst. Dann haben wir nämlich von denen auch schon mal wieder 2. Supi-dupi. Läuft gerade besser, als ich erwartet habe. Jetzt müssen wir aber gerade mal schauen. Doch, den hier nehmen wir noch. Dann haben wir nämlich schon 3 von 4 von den Gespenstern. Dann fehlen uns je nur noch einen. Dass wir uns die wirklich schön ein nach dem anderen rauspicken. Oh mein Gott, wir können all meine Fähigkeiten ausweichen. Geht's eigentlich noch? So, jetzt erledigen wir dich noch. Dann haben wir nämlich auch schon plus minus halb durch ausgelöscht. Das ist doch auch noch nicht schlecht. So, da haben wir den Geist und da haben wir gerade noch das letzte Gespenst. Und dann haben wir die Quest nämlich auch schon einwandfrei erledigt. Nice. Voilà, dann gehen wir mal ab auf meinen Fleischwagen und weiter geht's. Jetzt haben wir nämlich nur noch eine einzige Quest zum Erledigen. Und dann haben wir eine richtige Handvoll Quests wieder zum Abgeben. Wie wir da schon gesehen, alles voller Fragezeichen. Aber so spiele ich halt ehrlich gesagt am liebsten. Und zwar einfach alle Quests, die es gibt, erledigen, so gut wie möglich. Und sie am Schluss dann wieder abgeben. So, da verfolgt das irgend... Wow, die Divas verfolgen uns. Achtung! Suche ich da mal... aus dem Fleischwagen einen Jump ins Wasser rein. Okay, es sieht schon ziemlich speziell aus, was ich da mache. Ich glaube, ich tue da ganz kurz schnell einfach von meinem Reittier oben runtergehen. Dann sollte das eigentlich sogar ein bisschen schneller vorwärts gehen, als wenn wir da versuchen mit dem Fleischwagen hüpfen durchs Wasser. Aber ist ja auch eine Möglichkeit. Was müssen wir denn jetzt machen? Spionen der Schildwache getötet. 0 von 12 und untersucht Andorat. Irgendwie sollte das da auf dem Bergli da oben sein, aber ich komme da gar nicht so gut rauf. Das heisst, wir sollten uns in dem Fall einmal rundum begeben. Mögen wir doch das mal ganz schnell einmal einfach aus Prinzip aus dem Fleischwagen losschiessen. Dann haben wir gerade nochmal einen Jäger. Sehe ich das richtig? Blutelf Jäger, der Panzel, der Geduldige. Und wir sind Schweizer, der Entdecker. So. Sieht schon mal ziemlich gut aus. Das sollte in dem Fall mal das Lager sein. Die Frage ist jetzt, was wir da müssen überwachen. Ich würde sagen, wir fangen einfach einmal an, ein paar von diesen Spionen auslöschen, dass wir besser hier ins Dorf reinkommen. Da sind das kleine Zeltlager da. So. Oh, da greift mir gerade nochmal einer an. Oh Mann, oh Mann. Die Dog, das sieht schon mal ziemlich gut aus. 3 von 12 haben wir schon mal ausgelöscht, aber ich frage mich die ganze Zeit. Untersucht Andorat, was das könnte sein. Ist das der Brunnen da hinten irgendwie, oder? Yeah! Andorat. Ist das der Andorat? Das ist aber einfach ein komischer Pfosten, der da mit in der Gegend rumsteht. Okay, was ist Andorat? Zeigt mir gerade nirgendwo an, dass ich das untersuchen könnte oder sonst irgendetwas in die Richtung. Ich würde sagen, unser Ziel ist in dem Fall mal so viele Spione wie möglich auszuschalten. Das Dungeon lässt momentan auch gerade wirklich gut auf sich warten. Ich habe gehofft, es geht so schnell wie beim letzten Mal, dass wir irgendwie innerhalb von einer Minute drin sind. Dann können wir uns direkt einmal
um das Dungeon kümmern, aber gross Ganze sage ich natürlich auch nicht nein. So können wir unsere Quests schön gediegen und chillig auch noch erledigen. Hier oben haben wir auch noch ein paar Zelte. Es kann natürlich sein, dass das auch dort versteckt ist, was wir suchen. Aber gehen wir lassen aus unserem Gebiet raus. Ich bin mir jetzt langsam ziemlich unsicher. Oh mein Gott, da eine wunderschöne grüne Wiese. Zuerst etwas anvisieren. Ja, meine lieben Leute, ich habe eigentlich sowieso vorgehabt, mehrere Let's Plays am Tag aufs Mal aufladen. Aber jetzt habe ich noch ein lustiges kleines Problem. Ich habe ja mir einen komplett neuen PC gekauft, sollte eigentlich einer der neuesten sein, was es im Großen und Ganzen gibt. Aber das Lustige an dieser Situation ist, momentan habe ich irgendwie beim Upload nur 5 Megabyte pro Sekunde. Das ist wirklich sehr wenig. Also ich brauche pro Video jetzt gerade momentan irgendwie fast 4 Stunden, damit ich das einmal aufladen kann. Und da wartet schon unser Dungeon auf uns, ich will sagen. Ich mache mich da ein bisschen aus dem Weg, außer dass wenn wir nicht zurückkommen, da automatisch wieder angegriffen werden von denen. Und dann nehmen wir das mal an und schauen, ob wir da ein gutes Dungeon bekommen und hoffentlich auch keins, das wir schon kennen. Und das sieht danach aus, als wäre es ein komplett neues. Tief schwarze Grotte befinden wir uns. Wir haben 5 Gegner, die wir besiegen müssen und noch ein paar Quests zum Abnehmen. Annehmen. Und ein gutes Höseli, das wir da einsammeln können, sonst haben wir da keine weiteren Quests. So, sieht doch schon ziemlich gut aus. Wir haben hier gute Gruppen, glaube ich, beieinander. Wir haben einmal einen Hexenmeister, der Damage macht. Als Tank haben wir den Mönch. Als Heiler haben wir einen Schamanin. Schamanin-Heiler sind ziemlich gut, muss ich ehrlich sagen. Und nochmal halt einen Magier als ADC. Nice Sache. Ich muss da mal ganz kurz noch... Ah. So ein V drücken, sonst sehe ich gar nicht, was ich da angreife. Hoppla, Schorsch. So, wie es aussieht, haben wir da auch mehrere Gegner zu besiegen. Besiegt Gomra, besiegt Huruk. Also es sind in dem Fall 5 Gegner, die wir da zu erledigen haben. Aber Gott sei Dank kenne ich das nicht. Und bin nur ready sein. Der Tank sollte ja das eigentlich im Großen und Ganzen kennen. Aber das sieht da danach schon so einem Boss aus. Der ist nämlich riesig. Nur keine Scheu. Das Wasser ist schön warm. Oh, du kleiner Drecksack, rührst einfach irgendwelche Mannöckel blutig ins Wasser. Okay, da unten haben wir irgendwie noch ein paar von diesen Klingen-Nachtdinger, aber die interessiert, wie es aussieht, nicht unser Team. Hallo? Die interessiert das wirklich nicht, die ignorieren wir in dem Fall komplett, okay. Sie schauen, dass sie da nicht noch runterfallen. Oh mein Gott, jetzt habe ich gerade gemeint, wir fallen runter, das wäre jetzt gerade der Fail vom Leben gewesen. Heiland, zack, noch einmal. So, dann sind wir da schon an der nächsten Stelle. Jetzt müssen wir das mal anschauen. Ich habe keine Ahnung von dem Dungeon oder das. Mag ich mich wirklich gar null erinnern. Dann würde ich sagen, lassen wir uns mal überlassen. Und es sieht aus, als hätten wir da mehrere so Zaubermur. Da ist hinten so mal so ein... Wie sagt man denn? Ein Tower. Irgendwelche normale Dinge, so ein paar Murloc. Ich brauche ein Ziel. Ich habe kein Ziel. Irgendwie kann ich da nicht ins Visier nehmen. Was ist los? Ich würde sagen, ich heize da mal ein bisschen Speed rein. Nice, es kommt schon ziemlich gut. Haben wir da noch... Oh, Mochatsplitter, nice. Da wirklich irgendeine komische Höhle unterwegs. Ah, da hinten wartet schon der erste Boss von uns, die komische Schildkröte dort. Ein Schildkröte als Endboss, das sage ich natürlich auch nicht, nein. Aber ich frage mich einfach schon die ganze Zeit, warum man wirklich da nicht die anderen Monster zuerst pullt, bevor man da eigentlich... Okay. Concentration, Concentration. Dort stellen wir uns einfach tot, das können wir ja als Jäger als am besten. Die Fähigkeit finde ich einfach immer noch heiß zu viel, ehrlich gesagt. So, dann haben wir gerade noch einen Zauber, glaube ich, unterbrechen, wenn ich jetzt richtig gelügt habe. Schauen wir mal schnell, der wird der Heiler ein bisschen attackiert, das ist natürlich gar nicht gut. Dann versuchen wir schnell zuerst die Schildkröte aus dem Weg rum. Jawohl. Irgendwie habe ich die ganze Zeit das Gefühl, es fehlt uns. Nein, das haben wir schon gebraucht, weil da haben wir nicht so viel. So, ein bisschen Silber.
Der Buff, der braucht irgendwie 3 Minuten Abblinkzeit, dann muss ich doch schauen, dass ich den nicht so viel anwende oder wirklich erst bei den Boss zu. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Bitte, ihr müsst die anderen retten, bevor Domina sie opfert. Okay. Also, jetzt plötzlich nehmen wir da doch noch alle auseinander, alle von diesen Mobs. Jetzt, ich habe keine Ahnung leider, wie es weitergeht. Ich habe kein Ziel. Oh Mann! So, da kommen wir noch ein bisschen Silber rüber. Verängstiger Gefangener. Ja, dann komm mit uns, dann können wir gerade mal schauen, dass wir da so über dem Wasser drüber schwimmen, dass uns die Murlocs da unten nicht sehen. Ah! Heiler ist da, wie es aussieht, schon wieder völlig im Kampf hinein, auch gegen die Murlocs da unten, die so untereinander schweben. Ich verstehe auch nicht, warum wir die einfach komplett ignorieren, anstatt sie irgendwie pullen und schnell auseinandernehmen. So, la. Mönch-Tank, muss ich jetzt ganz ehrlich sagen, finde ich noch ziemlich speziell. Ich habe noch nie bis jetzt einen Mönch-Tank gesehen im Einsatz. Es wird noch ziemlich interessant, ob der das da gut machen kann. Ich weiß gar nicht, was für Fähigkeiten er eigentlich besitzt. Ich muss mir mal unbedingt mal noch einen Mönch aufziehen, damit ich auch weiss, was der so für uns parat hat. So, unsere Drachenfolgen sind vom Leben her auch mit gut dabei. Das heisst, der Tank pullt die wirklich ziemlich gut. Es werden keine anderen Angriffe aus unserem Tank. Das muss ich sagen, das ist natürlich eine ziemlich nice Sache. Das gibt es ziemlich selten. Come on, come on. Jawohl, da haben wir die nächsten auch schon ausgeschaltet. Das sind irgendwelche... Das ist schon der nächste Boss. What the fuck? Irgendwelche Tentakel, die da aus dem Boden schauen. Okay, das wird in dem Fall schon mal der nächste Boss sein. Ich heize mal da ein bisschen Buffs rein, damit wir auch ein bisschen schneller am Damage reinheizen sind. Wir haben ziemlich wenig Fokus momentan. Ob wir den benebeln? Nein, der ist im Mund dafür. Domian. Domian sieht... Ja, von mir aus. Da immer mit seinem, ich habe kein Ziel, ich bin ja nur ein bisschen rumschauen und irgendwie wird es dann direkt einmal wegklickt. Das verstehe ich immer noch nicht so ganz. Ich muss mich da mal wirklich erkunden, weil bei meinen anderen Charakteren passiert das nicht immer irgendwie nur beim Jäger. Nice. Ich weiss nicht, was das genau soll machen. Irgendein Altar, wo wir wahrscheinlich irgendetwas aufbeschwören. Dann haben wir einen Zwerg, der sich nicht getraut, gegen uns zu kämpfen. Egal ob Gegner oder nicht, er brüllt dort ein bisschen rum. Tut einen auf... ja. Dann hätten wir auch noch mega viele Viecher. Warum nehmen wir die nicht? Ah Mann! Der ist in dem Fall wirklich auf dem Schnellspur durch das Dungeon durch. Ich würde sagen, dann müssen wir schauen, dass wir ein bisschen Tempo behalten. Aber es ist ja gut, dass er wenigstens das Dungeon ein bisschen durchkennt und weil wir es ja nicht kennen. Fischeli! Fischeli! Oh, haben wir denn jetzt irgendetwas... Oh mein Gott, unser Inventar ist schon ziemlich voll. Jetzt müssen wir langsam schauen, sonst rühre ich das gerade mal noch raus. Dass wir noch genug Platz in unserem Inventar haben. Es wäre ziemlich schade, wenn wir unsere Gegenstände könnten aufnehmen, wenn wir mal da würden eins andingseln. Ah, come on, reg mich nicht auf. Da, so. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Ich brauche ein Ziel. Das meine ich jetzt. Jetzt hat es mir wieder mal angezeigt, ich habe kein Ziel, aber irgendwie gleichzeitig habe ich ein Ziel. Das ist ab und zu wirklich ein bisschen mühsam. So, da ist die Schildkröte, die uns von vorher so komisch verfolgt hat. Die sieht so schäbig aus mit ihren Hörnern auf dem Kopf oben. Ist irgendwie mutiert oder irgendetwas in die Art. Das können wir kürschern. Dann machen wir doch das gerade mal. Nice, da kommen wir noch ein bisschen Wohlstoff über. Das sage ich noch deutlich auch nicht. Nein. Da freut sich unser Auktionshaus. Weil ich würde mal behaupten, sobald wir jetzt wirklich mal aus dem Dungeon raus sind und die Quest komplett beendet haben mit den Spionen, machen wir uns auf den Weg zum Silbermond, damit wir mal das Auktionshaus wieder auffüllen können. Okay, Tank, du machst da irgendetwas nicht so ganz
Wieso müsste gut laufen? Come on! Oh mein Gott, ein Riesententakel. Ich würde sagen, ich nehme mal den Riesententakel da ein bisschen in den Fokus, dann können sich die anderen ein bisschen um die anderen kümmern, weil ich halt sehr wenig AEO-Damage habe. Also ich habe schon eine Fähigkeit, die hat Mehrfachschuss, aber ich muss ganz ehrlich sagen, die macht so wenig Damage, in meinen Augen lohnt sich die gar nicht einsetzen. Weil die irgendwie 8-9 Damage macht, während meine anderen Fähigkeiten bis zu 40-50 machen pro Einzelschuss. Ja. Da würde ich schon sagen, da lohnt sich eigentlich die Fähigkeit zur Zeit momentan nicht. Ich probiere sie sonst nachher mal... WTF? Okay, so etwas habe ich natürlich jetzt gar nicht erwartet, dass die Tentakel uns da fangen können. Gut zu wissen, gut zu wissen. Oh mein Gott, bin ich verschrocken. So, das kommt schon ziemlich gut da. Wie viele Boss? Bis jetzt haben wir einfach noch einen Boss bis jetzt besiegt. Sieht in dem Fall nach einem bisschen längeren Dungeon aus, wenn ich mich da nicht täusche. Aber ist natürlich auch nice, dann können wir ein bisschen mehr leveln, ein paar Sachen einsammeln. Mehr Monster töten. Die haben gar keine Beute für uns, ziemlich schade eigentlich. Der Mönch pullt da direkt einmal schon die nächste Murloc. Probiere ich da mal den Mehrfachschuss. Ja gut, jetzt muss ich aber ganz ehrlich sagen, jetzt fängt der langsam momentan an Schaden machen. Aber ich glaube, da kann man dann wirklich eher in den höheren Level brauchen. So zur Zeit finde ich sie nicht gerade wirklich spannend. Ich kann da meine Beute nicht rein, sonst klaut man da wieder einen bösen Tentakel. Abstand. So. Dann hätten wir auch noch einen Durchgang. Der weiss in dem Fall ziemlich gut, was durchgeht. Da hinten sieht es auch danach aus, als würde er am Boss warten. Jawohl, irgend so ein komisches Monster mit so einer... Was ist das? Ein Speer? 30'000 Leben. Das sollte eigentlich gut machbar sein. Das Team dunkelt mir jetzt nicht wirklich schlecht sein. Dann können wir da mal wieder unsere Buffs raushauen, damit wir ein bisschen mehr Angriffsspeed haben. Oh, sein Leben sinkt und sinkt und sinkt. Jetzt brauche ich wieder ein Ziel. Ah, das ist so mühsam so. Ich bin mir aber ziemlich unsicher. Es sollte eigentlich sogar eine kleine Einstellung geben, wo ich, dass ich das Ziel nicht kann wegklicken kann. Ich muss das nachher noch mal ganz kurz anschauen. Ich glaube, auf den anderen Charakteren habe ich das in dem Fall so eingestellt. Dass ich erst, wenn ich wegklicke von allein, dass es dann weggeht. Unterwerfer Karul! Oh Mann, mein Inventar ist voll. Genau das Schlimmste, was eigentlich passieren kann, ist jetzt eingetroffen. Ja, dann nehmen wir dann ein Täschchen mit, aber du hast auch 10 Plätze! Nice Sache. Könnten wir dich eigentlich gerade mal durch einen 6er täuschen, dann haben wir wieder mehr Platz im Inventar. Wenn man darauf rummotzt, dass man keinen Platz im Inventar hat, so schnell geht es, dass es wieder andersrum ist. So, jetzt haben wir nämlich einige Plätze wieder mehr dazu bekommen, das finde ich ziemlich nice. Ja, logisch. Ja, sicher tun wir unser Ritual stören. Hast du noch alle Latten am Zaun? Schon wieder! Was soll die Scheiße? Was scheiß Tentakel schon wieder, hey? Muss ich da wirklich komplett darum gehen? Hey, das ist ja... So. Kommt schon ziemlich gut. Der Tank hat ein bisschen wenig Leben am Start. Ich hoffe, er mag das weiterhin so austanken. Da. Ah! Ich glaube, da hat er zu viel sich aufs Mal zugemutet. Komm an, heilen rauf, schon mal, heilen rauf! Ich habe keinen Bock zu sterben. Ah! Nice, jetzt sieht es langsam wieder gut aus. Aber das sind so Situationen, da fange ich richtig an zu schwitzen, weil wenn der Tank von weg ist, ist das eine ziemlich schwierige Angelegenheit für uns alle. Ja, jetzt hat er bis zu 46 Schaden gemacht, unser Nummer 7. Ja, jetzt nehmen wir den Tentakel auseinander, nachdem er mich schon in der Hand gehabt hat und komplett genervt hat. Ihr seid mir auch irgendwelche Habaschen, hey?
Wir haben nichts mehr kleinen. Wir sind jetzt auf einem grösseren Bereich unterwegs. Da vorne könnte eigentlich schon mal der nächste Boss auf uns warten, aber irgendwie verstehe ich nicht. Wir haben bis jetzt einen Boss besiegt von denen, die hier aufgelistet sind. Spezielle Sache, spezielle Sache. Oh nein, Bonusziel! Da unten! Ah, besiegt Turk. Das wäre gerade der in dem Fall. Nein, also ich muss ganz ehrlich sagen, würde ich jetzt da nicht, müsste ich jetzt da Tank spielen in dem Dungeon, ich glaube, ich wäre ziemlich verloren, weil ich einfach keine Ahnung hätte, was durchgehen würde. Ah, der ist immun gegen das, okay. Unseren Drachenfalken geht es aber so weit eigentlich noch gut. Also bis jetzt sind die Dungeon noch nicht... Also vorher ist es schon ein bisschen herausfordernd worden, wo der Tank da ein bisschen recht gut Leben verloren hat. Ah, schau da. Wunderschöne Flagge. Eigentlich könnte man da das Schweizer Kreuz reinmachen, dann würde es mir auch gefallen. Habe ich irgendetwas Gutes bekommen? Nein, doch nicht. Ah, doch, da hätten wir einen besseren Handschuh schon mal. Dann ziehen wir den gerade mal noch an. Mal schauen, die sind da schon wieder im Kampf drin. Ja, der braucht... Okay, jetzt kommt da ein Boss nach dem anderen. Das finde ich aber ziemlich nice. Okay, ziemlich gut Schaden verloren. Boom. Was machen die? Okay. Hallo? Ich hatte gehofft, dass ihr es zu mir schafft. Jetzt darf ich eure Köpfe abschlagen. Hä? Hä? Kämpft da, wo er respawnt. Ah, alles klar. Okay, das habe ich natürlich nicht gewusst. Er hat es gerade im Chat hingeschrieben, kämpft da, wo er respawnt. Bedeutungsweise, wir müssen in dem Fall jetzt noch mal ganz kurz warten, wie es aussieht, verschwindet der und kommt ihm. Okay, alles klar, sobald er aus dem Kreis raus ist. Jetzt hat er auch noch geschrieben, im Kreis hier, bedeutungsweise, sobald er da eigentlich aus dem Kreis draußen ist, haut er eigentlich im Großen und Ganzen ab. Ja, alles klar. Ja, so sieht das nämlich schon ziemlich anders aus, das habe ich natürlich nicht gewusst. So, dann heizen wir da gerade nochmal einen kleinen Buff rein. Come on! Ja, jetzt sieht es schon ziemlich anders aus. Jetzt haut er auch nicht die ganze Zeit so ab. Jetzt habe ich gemeint, das ist so ein Assassin-Gegner oder irgendetwas in die Richtung. Jetzt haben wir gerade nochmal unseren Speed-Buff fast parat, den wir noch einsetzen können. Aber ziemlich unschlüssig, ob ich ihn jetzt rausbehauen soll. Komm, ich hau ihn mal raus. Dann haben wir auch noch ein bisschen mehr Schaden zur Verfügung. Blutiger Zwillingsumhang, den haben aber glaube ich nicht mehr erhalten. Ah, falscher Knopf. So. Sieht schon ziemlich nice aus bis jetzt. Mal schauen, da haben wir noch einen. Also wir sind jetzt auch schon 2-3 Mal kurz vom Sterben und ich freue mich langsam, wie viel Leinenstoff wir aufs Mal stacken können. Hey, das ist ja... Oh mein Gott! Den tun wir gerade anziehen. Wow. Also der Schaden wird jetzt ziemlich eins gestiegen sein, weil wir Ring besitzen wir ja noch gar keine. Das heisst, wir haben da wirklich einen geilen Damage-Buff gehabt. Ja, das ist aber gerade ein richtiger Unterschied, hey. Ja gut, der Magier ist halt eine arme Sau, weil er da ein bisschen flachen Damage hat müssen machen, Flächen-Damage. Komm, verreisen!
Okay, da sind wir in dem Fall schon beim nächsten Boss zu. Boah, unser Schuss macht jetzt über 200 Schaden. Hey, der Ring hat uns gerade so einen Damage-Boost gegeben. Das ist ja nicht normal. Wisset eins, bevor ich euch töte. Akumai wird diese Welt verfliegen. Come on! Kommt ziemlich gut, jetzt haben wir da noch so einen kleinen Buff rein. Also das Dungeon ist jetzt bis jetzt nicht schlecht, sind wir dran. Ne? Das ist jetzt der Batiel. Batiel wäre, glaubst du... Ja, der steht da nicht einmal irgendwo. Ja, immer irgendwie ein bisschen plus minus ausweichen da. Oh Mann, der hat eine ziemlich coole Fähigkeit mit den Wassersachen und so, was es da gibt. Aber mich wundert es, will ich vielleicht Batiel. Doch, das wäre jetzt der zweitletzte Boss in dem Fall, den wir da gerade momentan haben. Nichts gewonnen, Narren. Akumai, erhebt Nice, da haben wir das auch schon mal gut erledigt. steigt aus der Tiefe. Er steigt aus der Tiefe. Als Erste verschlungen zu werden. Nice, also irgendwie haben die in dem Fall da in dem Dungeon irgendein Ritual durchgeführt, um irgendein mächtiges Wesen zu beschwören, gegen die wir jetzt dürfen kämpfen. Okay, jetzt habe ich gerade gelacht und bin froh, dass ich nicht der Einzige bin, der die ganze Zeit von diesen Tentakeln da verschlungen wird. Ja, come on! Ich brauche ein Ach, dann schalten wir halt den Tentakel aus. Ich bin gerade ein bisschen genervt, dass das irgendwie so komisch vorwärts geht in dem Dungeon, aber das ist, glaube ich, irgendwie üblich bei denen. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Okay. So, dann machen wir uns in dem Fall jetzt langsam in die Richtung von dem komischen, beschworenen Wesen. Ich brauche ein Boah, 158 Schaden, hey, wir machen fast... Also der Schaden ist wirklich drastisch gestiegen. Was hat er uns denn alles gegeben? Ausdruck, kritischer Trefferwert und Vielseitigkeit. Nice. Also das Dungeon hat uns einen rechten Damage-Buff bis jetzt gegeben. So, ich lasse mich nicht von euch verarschen da. Wenn ihr da mir auf das Köpfchen hauen, dann weicht doch einfach gemütlich aus. Okay, das ist das Wesen, was sie bis jetzt beschworen haben. Also ich muss sagen, das sieht irgendwie harmloser aus als der letzte, den wir hatten. Aber okay, okay. Oh, ho, ho. So, schauen, dass wir diesen Stein einigermaßen gut ausweichen können. Gut, er hat mehrere Köpfe, wie es aussieht. Nice! Und gerade noch ein Level Up! Woo! So! Dann können wir dann nämlich gerade mal unsere Quest abgeben, können wir noch einige bessere Hosen über. Nice! Besiegt Wächter der Tiefe haben wir jetzt halt leider nicht erledigt. Aber wenigstens haben wir noch ein Level abgeschafft. Das sage ich natürlich auch nicht, nein, oder? So! Aber wisst ihr was? Nach dem aufregenden Dungeon, ich habe jetzt halt nicht viel dazu gesagt und so, weil ich auch selber habe mich ein bisschen erforschen, wie was wo, haben wir sogar noch ein neues Dungeon freigeschaltet. Das Einzige, was ich natürlich jetzt noch gerne machen würde, ist, wir haben da jetzt irgendwie noch Taille bekommen. Ja, sie will uns... Ja, komm, die ziehen wir gerade noch an. Dann haben wir da noch gute Hose. Nochmal eine neue Schulter. Boah, wir haben uns ziemlich gut nachrüsten in dieser Zeit. Jetzt sehen wir momentan halt ein bisschen anders aus. Immer noch so komisch mit unseren Augenklappen. Also ich hoffe, wir kommen bald einmal einen neuen Kopfgegenstand über, der uns ein bisschen das Leben erleichtert. Aber ich würde sagen an dieser Stelle, danke vielmals fürs Einschalten. Wir sehen uns dann in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, der Runde World of Warcraft mit eurem Schweizer und ciao!